Wir sind hier bei Fhiaba in Norditalien und wir zeigen Ihnen jetzt die Integrated Serie. Sie sehen hier die zwei Weinkühlschränke von der Integrated Serie. Beide 45 cm. Standard kaufen Sie einen Weinkühlschrank. Der ist eigentlich auch als Weinkühlschrank angeschafft. Da hat man ein Prosciutto-System eingebaut. Den kann man auch bekommen mit einem Käselader. Nachher können Sie natürlich das Prosciutto-System rausnehmen und wieder Weinkühlschrank vermachen. Sie sehen hier, wie das Gerät aufgebaut ist. Es erhältlich in 1 Temperatur, aber auch in 2 Temperaturen. Das sehen Sie hier. Da oben ist plus 10 und der untere ist minus 18, aber das ist der Gefrierschrank. Alles antibakteriell, Edelstahl, komplett für den Einbau geeignet.